tongue. He is Dovahkiin. Dragonborn. Hallo meine Lieben und schön, dass ihr wieder bei Kilians Pokémon Lexikon dabei seid. In der heutigen Folge stelle ich euch mein zweites Felinara vor. Felinara ist eine von 8 Weiterentwicklungen von Evoli und hat einen Mono-Fee-Typ, was ihm eine Schwäche gegen Stahl und Gift, eine Resistenz gegen Käfer, Kampf und Unlicht sowie eine Immunität gegen Drachenattacken gibt. Felinaras Basiswerte stechen in KP, Spezialangriff und Spezialverteidigung heraus. Dieses Set baut allerdings voll auf der defensiven Power von Felinara. Daher verteilen wir die EV voll in KP und Verteidigung zusammen mit einem kühnen Wesen, um die Verteidigung zu maximieren. Als Fähigkeit wählt man auch hier Feenschichter, diese alle Normalattacken um 30% verstärkt und zu Feenattacken macht. Im Moveset benutzen wir hier Schallwelle, Gedankengut, Wunschtraum und Schutzschild. Schallwelle ist hier der einzige Angriff, allerdings brauchen wir auch nicht wirklich mehr, da er von Feenschicht einen ordentlichen Boost bekommt. Gedankengut erhöht bei jedem Einsatz den Spezialangriff und die Spezialverteidigung um jeweils eine Stufe. Wunschtraum und Schutzschild sorgen dafür, dass Felinara sich jederzeit sicher heilen kann. Das Item der Wahl ist Überreste, da wir somit jede Runde noch etwas Heilung kassieren können. Die Spielweise erklärt sich damit eigentlich von selbst. Boostet Gedankengut, bis ihr stark genug seid, und heilt euch zwischendurch mit Wunschtraum und Schutzschild, um nicht zu sterben. Fegt anschließend das gegnerische Team mit Schallwelle weg. Bevor ihr dieses Felinara in den Kampf werft, solltet ihr allerdings dafür sorgen, dass alle Stahl- und Gift-Pokémon aus dem Weg geräumt sind, da diese Felinara ordentlich zusetzen können. Sollte euer Gegner um euer Felinara herumspielen, so könnt ihr dieses Set aber auch einfach zum Wischpassen benutzen. Dank Felinaras enormer KP-Menge könnt ihr eure Team-Pokémon richtig fit halten. Als Teampartner eignen sich hier mal wieder Pokémon, die Stahl- und Giftattacken resisten. Magneton, Magnezone und Heatran machen hierfür generell einen sehr guten Job. Tarnsteine und ein Spinner im Team zu haben, schadet hierbei auch nie, da Felinara auf beiden Seiten viele Switches erzwingt. Optional dazu auch ein Geist-Pokémon als Spinblocker. Ansonsten war es das aber schon wieder von meinem Felinara und jetzt seid ihr wieder dran mit Aussuchen.